Papa, hörst du nicht die Sirenebord? Mein Papa fährt jetzt den Feuerwehreinsatz. Ich bin der Fabian und ich bin auch bei der Feuerwehrjugend. In ein paar Jahren darf ich mit meinem Papa schauerwidend den Feuerwehreinsatz fahren. Ich kenne alle Sirenen-Signale vom Zügelschitz. Hört's gut hin, am kommenden Samstag hört man's. Ich kenne alle Sirenen-Signale vom Zügelschitz.